Diese hier angebotene 5-Zimmer-Doppelhaushälfte ist ab dem 1. Februar 2014 zur Miete frei. Es befindet sich in Münster. Das 1880 erbaute Gebäude wurde 2012 saniert. Für Wärme sorgt eine Gaszentralheizung. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 280 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von 92 Quadratmetern. Die monatliche Gesamtmiete des Gebäudes beträgt 900 €. Kontaktieren Sie uns für nähere Informationen.